Ich habe etwas Kleines für dich vorbereitet. Dass ein Mann für mich mal singt, war immer einer meiner Träume. Nicht, dass hier gleich etwas zu stehen hat. Ich habe auch einen kleinen Zettel für dich. Echt? Ich bin hier nicht, um mit irgendjemandem befreundet zu sein. Ich bin hier, um zu campen. Das war sein Moment und du hast ihn weggenommen. Lass mich einfach in Ruhe! Sorry. Ach Gott. Auf die Liebe und dass mein Herz immer richtig entscheidet.